Werte Kunden, wir bitten Sie wegen einer Betriebsstörung sofort das Gebäude zu verlassen. Bewahren Sie dabei Ruhe und folgen Sie den Anweisungen des Betriebspersonals. Werte Kunden, wir bitten Sie wegen einer Betriebsstörung sofort das Gebäude zu verlassen. Bewahren Sie dabei Ruhe und folgen Sie den Anweisungen des Betriebspersonals. Werte Kunden, wir bitten Sie wegen einer Betriebsstörung